Für Sila Shahin wird sich ab jetzt einiges verändern. Die 32-Jährige hat ihr Geheimnis lange für sich behalten, doch nun ist es raus. Sie und Freund Samuel Radlinger werden Eltern. Das Paar hat sich 2015 kennengelernt und bereits ein Jahr später geheiratet. Und nun ist das Liebesglück perfekt. Dies ist allerdings nicht die einzige große Veränderung, denn für ihren Liebsten zieht die Schauspielerin sogar nach Norwegen. Geahnt hat von dem Babyglück niemand, denn ihren wachsenden Babybauch hat Sila auf ihren Instagram-Fotos geschickt versteckt. Doch jetzt, wo es die ganze Welt weiß, darf die wachsende Körpermitte auch stolz präsentiert werden. Nun teilt die hübsche Brünette diesen Schnappschuss auf, dem die Wirbung trotz weitem Pulli nicht zu übersehen ist. Ihre Fans sind natürlich begeistert und wünschen Sila nur das Beste. Herzlichen Glückwunsch und eine schöne Kugelzeit. Oder herzlichen Glückwunsch zur Schwangerschaft, wie wundervoll. Wir können uns den Glückwünschen nur anschließen und freuen uns auf weitere Babybauchfotos.